Moin. Okay, platter Reifen. Ich bin mir nicht sicher, ob mir dieses Rad hier mal geklaut wurde vor Jahren. Das ist eines der ersten Räder, welches mir geklaut wurde. Ich bin mir nicht sicher. Ich habe es angezeigt bei der Polizei, ich habe aber damals leider nicht die Rahmennummer angegeben. Die Rahmennummer gehabt. Also ich habe das Rad gekauft, aufgebaut, draußen hingehangen. Da wollte ich sein. Ich war ein Idiot halt auch, ne? Dann habe ich es draußen hingehangen. Und dann war, ich glaube, es war kalt oder was. Ich habe irgendwie auf alle Fälle die Tür zu gehabt. Weil es wirklich sehr, sehr kalt war. War wirklich Winter. Ich weiß ja nicht, warum ich das dann rausgehauen habe. Ja, Fakt ist, irgendjemand hat sich geknackt und mitgenommen und ich habe es nicht mitbekommen. Also das erste Mal gewesen, da war ich sehr, sehr, sehr enttäuscht und sehr, sehr sauer, dass sowas hier passiert. Da war ich fast noch überrumpelt. Wie kann denn so weit sein? Ja, aber so ist das halt. Und das war genau ein Genie. Genau dieses Rad. Meines Erachtens ist es exakt dieses Rad. Genau dieses Rad. So, genau so. Aber ich weiß es nicht mehr. Es ist ja schon 10 Jahre her, circa. 9 Jahre vielleicht oder so. Also der Kollege, der das Rad hier fährt, der ist es natürlich nicht gewesen. Der ist maximal das Opfer, was das damals irgendwann gekauft hat, aber so lange hat er das auch noch nicht. Also es hat bestimmt schon 2, 3 Zwischenbesitzer gehabt seit der Zeit. Ja, schon schwierig halt. Hey. Mann!
Na gut, wunderbar. Freut mich ja sehr. Achse gebrochen. Das wird aus diesem kleinen Auftrag doch noch ein vernünftiger Auftrag. Weil er meinte ja, irgendwie gucken, irgendwie fährt sich's komisch. Da mit einer gebrochenen Achse natürlich, jedes Mal, wenn er rintritt, ist das so, ja, ist ja halt nicht stabil, ne? So. Achse durch, Achse Bruch. Ja. Ja. Was ist das? Schauen wir mal, ob wir noch eine neue finden. Ein bisschen sauer gemacht haben wir, ein bisschen geölt habe ich es hier, also mit einem schweren Öl, mit einem festen. Also kein Flüssigzeug darin, kein WD-40, sondern schon Öl, schweres Öl oder Fett, halt so ein bisschen, also ganz wenig halt nur. Das ist in Ordnung. Die Klinken klackern noch schön, das ist wirklich gut. Tja, das hier ist ja eigentlich eine einfache Nummer. Da muss halt nur eine neue Achse rein, ne? Da muss nur eine neue Achse rein. Na? Guten Morgen, Papa. Ja, guten Morgen. Na, ihr? Papa, hat es dich erschreckt? Du kannst mich nicht erschrecken. Doch, meine Leistung. Ja, wenn man ganz leise schleicht. Lass Ne? mich mal aufklären. Das ist ein Schal. Es gab gerade einen Schallstreit. Ach so. Ich hatte den Schal an und dann hat Naja, wir müssen dazu sagen, jemand hat ihn angezogen mit, oh mein kuscheliger, schöner Schal. Nein, das Ach hat sie so. gesagt, Mama. Oder so ähnlich. Aber Also so ein bisschen hin und her. Das Ja. hast du wohl gesagt. Ist doch egal, ist nicht so schlimm. Hört auf euch. Ja, bitte, hört auf euch zu streiten wegen sowas. Nicht wegen. genau, nicht wegen wir haben ja dem jetzt einen Schal. schönen Schal für jeden gefunden. Ja, aber Lumen kann man auch einhauen. Nicht! Auch sein finden. Wir gehen jetzt zu Barbara. Ja, Barbara. Hier für dich. Lumi, bitte. Bitte. Papa hat dort noch Regenschirme. Naja, ist ja jetzt dein oben eigentlich. Ja, aber das regnet ja jetzt nicht, wir brauchen keinen. Was, Papa? Ich würde ganz viele Regenschirme. Ja, Ganz voll. Dafür sind wir. genau. Okay. Gut. Mama, Papa noch nie gesehen. Mama, die trennen mit voller Stolper. Die quatscht. Quatsch. Okay, das geht auch.
Yay, das ist sehr schön. Die ist kaputt. Das ist der ganze. Ja. Ja. Schön. Perfekt. Eigentlich. Fett. Voll fett, Mann. Na? Na, Rosa? Warum bist du so gelb? Was ist mit dir passiert? Leber ist kaputt. Ach, scheiße. Mensch, na so was. Selbstbräuner oder was? Die 90er wieder ausgebrochen. Ich habe ein Solarium gekauft. Habt ja sonst nichts zu tun. Ja. So sieht man da wohl aus. Hä? So sah man da wohl aus. Früher. Ach nee. Und bei euch? Naja, so war. Ja, so war so. Hast du eine Maske? Hast du vielleicht eine übrig? Gerade vergessen. Mist, nee, Weißt du was, ich nehme die hier. dann ich den jetzt Paket flüssig, glaube Die muss ja nur so aussehen, also. Ja, Wieso, was ist das das geht gut. Die hat auf der Straße gelegen. Ist nicht dein Ernst? So weit nimmt man noch Der nicht. tödliche ich hätte keinen Bock zurückzurennen. Ich hab gedacht, die könnte ich ja umdrehen. Außerdem war mein Plan A, dich zu fragen. Ja, schön. SS, schöne Scheiße. Bei uns nicht. Ja, irgendwo hatte ich hier ein Paket. Das, doch, auch geil. Aber richtig. Ja, genau. Weg damit. Ja, dann der Straße gefunden. Also Ja, Gottchen. 5 Hunderinnen uriniert. Nee, da habe ich schon mal aufgeachtet. Ja. Ist dann eh gewundert, dass die so schön trendy gelb ist. Die war noch warm. Ja. Hat sie ja nichts geändert bei dir. Jetzt vielleicht ein morgendlicher Leichtsinn hat mich da hinreißen lassen. Ah, gut, okay, alles klar. Gut. Fertig. Macht gut. Ja, kein Problem. Gut. Bis später. Ciao. Ciao. So. Hallo. Wir können, ist ja jetzt nicht so schwierig. Also die Rahmen gibt es schon ab und zu. Ja, die Rahmen. Also ich meine, es gibt Motobekan, aber es gibt nicht dieses Modell ist extrem selten.
einmal schon gesehen. Also ich habe gestern jemanden drin gehabt, der hat den Vertrag gesehen und hat gesagt, ist ja Ding, ich habe ihn heute gleich zu Hause. Ja, also, Ob ich dir das jetzt glaube? du kannst mir glauben. Dann Habe sag ich sogar auf Video. Dann sag ihm, ich mache ihm ein Angebot, das er nicht ablehnen kann. Okay, dann mach ihn, weil er verkauft es tatsächlich. Ja, er will es verkaufen. Hast du Interesse daran? Ja, er kann mir mal eine E-Mail schreiben oder so. Siehst du ihn nochmal? Ja, du kannst zum Spätkauf gehen, da steht der jetzt drin und arbeitet. Der Andi. Hier neben der Straße. Oder? Hier, diese hier vorne gleich auf der ist. Genau, hier vorne. Ach, dann nochmal die Straße rein. Nein, gleich hier. Geradeaus, da wo so offen ist immer. Neben dem Geldautomaten. Genau. Steht da jetzt gerade drin und der hat gestern zu mir gesagt, er hat genau das Rad, nicht in dem Zustand, aber er hat genau das. Vielleicht sollte ich mal drüber nachdenken. Na, okay. Yay! Guck mal, ob das gerade läuft oder was damit war. Läuft gerade. Schnurgerade. So. Werden jetzt durchgeputzt. Und dann ist das gut. Die müssen wir noch festschrauben hier. Total locker. Na, geile Nummer. Der Beduine kommt. Hä? Ah. Ganz andere Ladung. Ist ja Apfel, Orange, Zitrone, Karotte. Ricky. Ein Teppich wolltest du jetzt, ja? Ein Teppich rüber. Rutschen. Da kommen wir nach Frühstück. Ach so. Ja. So weit ist es erst. Ja. Bei dir ist es erst heute Morgen. Na dann, guten Morgen.
Pumpernickel. Ach, Scheiße, das ist natürlich ein Mist. Sehr gut, sehr gut. Was hast du gegen meine Pumpe? Nee, ich stell dich schon noch auf. So weit kommt's noch. So. Ja, danke dir. Ja, bitte, bitte. Pumpenfeuerwald, ja. So. Schön und eintreten. Danke! Voll! So. Tada! Pumpernickel. Das ist auch schön hier. Ja, ich muss meinen Rhythmus jetzt erst heute ersten Tag wieder hinkriegen. Wird auch wieder schön. Oh, das ist jetzt am Start, Alter. Ja, Schuh drin. Da gibt's einen, der hat das auch, ach, die 7-fach. Ah, da geht er noch, ne? Ja, der läuft gut. Ja, Paralox, ja. Ist ja eine alte LX, Alter. Nee, ist keine Parallax. Parallax ist doch eine alte LX. Alivio, die sind am Mund. Ja, da fehlen ein paar Dichtungen, da ist sie genauso die Mutter. Oder so. Muttersund. Ich habe einen 110er Endlager, vielleicht willst du ja tauschen. Nee. 122. Ach, die Magnum. Die habe ich an einem richtig hässlichen Aluminiumrahmen. Die habe ich damals neu gekauft. Die habe ich mal gekauft. Neu. Ich halte In den 90ern. Ich halte davon richtig was. Also von der Magnum, also die ist, ich glaube die ist cool. Also solange die in dem Zustand ist. Hier sind nur die Decals ein bisschen bestoßen, die Luftkleber. Ansonsten. Nee, die habe ich ja selber mal gefahren. Ich habe in den 90ern mir mal gekauft für so einen Red Bull damals. Als Windeblätter. Hab die eingebaut. Den konntest du ja hier noch schmieren, das gab's ja dann später nicht mehr. Ja, ist ja assi. Ja, deswegen ist die so geil und ich habe das Rad wiederbekommen, zufälligerweise mit der Gabel. Man muss auch teilen, um das wieder zu bekommen. Ach ja. Schön Steuersatz eingebaut. Was ist das für ein Stahl? Das ist ein Chromo. Komm mal, da steht's. Corona. 4130. Corona-Stahl. 41,30, ja. So, which time? The Terra? The Terrarium? Ein paar 96. Spiders? Ein paar 95, Spiders? 96. 95, 96. Ja. Wird aber jetzt nicht zeitgemäß aufgebaut. Wird einfach nur schön aufgebaut und dann
fahr ich Ja, kurz ja. und dann, wenn es weggeht, geht's weg. Wenn nicht, Ja. dann bleibt es. Ja, Mag ich auch so. Haha. das ist Erst am Probefahren eine Woche und. genau, sozusagen. Und dann geil finden und dann. Bisschen klein, ein bisschen. aber geil. Aber. Du bist es gefahren, du hast es getuned, du hast es aufgebaut, du bist es gefahren. Ich bin's gefahren. Fertig. Er hat es getan. Er hat es Ja. getan, er ist Ja. es gefahren. Ja. Leipzig. Leipzig. Ah. Was sich leckt, das Was Leipzig. für geile Teile, Alter. Noch eine schöne Rennen. Den Radbremse, Gespeckträger. Da haben sie dann. Ja. Bitte, ist Zugführung. Aha, that's not real. Die Anzeige. Ach, das Nee, Geilste. so stand das immer drin. Hat mir Andi neulich geschickt, das war übrigens lustig. Kannst du dir ja. Moment, der abfotografiert. Wenn du es lesen willst, oder ich lese es halt mal vor. Du kannst es dir auch mal durchlesen. Ah ja, wo sie, aber die haben doch, solche Menschen haben normalerweise eine Arbeit, denkt man sich. Nee, naja, wenn sie eine Finanz- Arbeit haben, die dieses ausfüllt oder so, dann haben sie ja dafür Finanzsteuer gar keine Zeit mehr für so einen Kinderquatsch. Aber ich habe das auch so oft in letzter Zeit Ärger mit irgendwelchen Leuten über eBay Kleinanzeigen, über eBay, irgendwelche Leute, die denken, wie kommst du denn auf den Preis? Das ist das meiste. Das zweite ist ja eh alles nur Schrott. Also es geht ja nicht nur um Räder, es geht um alles. Es ist scheißegal. Du kannst Räder anbieten, du kannst alles andere anbieten, du kannst goldene Uhren anbieten. Ja. Alle finden alles scheiße. Es ist halt so. Es ist nun mal alles Die scheißen scheiße. erstmal alles voll, bis jemand kommt, der wirklich sagt, yay. Ist das scheiße. Ja. Ja. Du kannst es einfach niemand, also nicht allen recht machen. Man kann es nur Schnäppchen machen, selber und ja, zur Zeit kann man eigentlich nur Schnäppchen machen. Ja, ein ganz dickes Fell musst du haben. Bei Ja. eBay Kleinanzeigen, bei eBay, bei ist egal was. Guck dir Andi an. Ja. Andi ist doch drüben im Laden, hast du gesehen, ne? Ja, ist jetzt wieder am Start oder was? Habe ich gar nicht gesehen. Muss ich mal vorbeifahren mit dem Mark ins Ziel. Da steht er voll drauf. Naja, ist halt so. Ne, hier drüben im Späti Ich ist weiß, er. das hat er mir erzählt. Ja, aber cool. Ja, das wird doch ein schönes Rad. Ein Lenker brauche ich noch. Muss mal gucken, was ich mache. Hast- Lenker. hast du noch Lila? Nee. Nee. Der passt geil zu dem Rad an sich. Ja, nee. Nee, ich brauche noch so einen leichten, so ein bisschen Riser-mäßigen. Ah, Schwarz am besten. schwarz, ja. Dezent. Das ist eine dezente Nummer hier. Was dezentes. Also brauchst du noch einen Lenker. Also ich habe ja da noch ein paar. Nee, Alu leicht, ein bisschen Rice. Mann, wie geil. Rollt wieder fast. Oh, Entschuldigung. Ist fast wieder ein Fahrrad. Schaltbremskombi habe ich auch schon dran, Umwerferreich drauf. Ja, baut wieder komplett schaltbar auf und alles. Als Komplettrad. Ja, dann nehme ich Geld dafür. Steckt auch viel Arbeit drin. Ne? Das sieht man ja mal nicht, denn wenn so ein Rad fertig dasteht, ist es halt fertig. Aber wenn es ein altes Rad ist, dann muss es halt gemacht werden. Man macht sich auch einen Kopf. Baut man die Bremsen an oder die. Ja, und noch eine Tüte. Noch eine Tüte und noch eine Tüte. Also Metall. Plastikring. Das ist ja schon mal fortschrittlich. Wir haben so eine kleine Verbesserung vorgenommen hier bei diesen Bremsen, bei diesen Federn. Da war ja mal das Problem, mit dieser Einstellschraube hier konnte man sehr, sehr wenig erreichen, weil das immer an der Feder vorbeidrückte. Immer wenn man die reindrehte, sprang irgendwann die Feder links und rechts vorbei. Jetzt haben sie das Ende von der Feder hier platt gedrückt. Ich weiß nicht, ob ihr das sehen könnt. So.
Und damit ist es natürlich schon mal, das ist schon mal Level Up. Ja, das ist hier eine einfache Bremse, ist von Arcor, ja. Und wie ich jetzt hier gerade gesehen habe, ist Arcor auch nichts anderes als Alhonga. Nochmal, früher war Arcor recht gute Zeug, ja. Also da gab es richtig, könnt ihr mal gucken, da gibt es so von Arcor richtig gute Bremsen. Ja. Jetzt steht hier oben Alhonga. Und hier steht Arcor. Also ist es billiger Rotz. Allerdings wahrscheinlich auf den Bremsen, auf denen nur Alhonga steht, die sind wirklich hier auch noch billiger verarbeitet. Ja, wahrscheinlich die Serie von Alhonga für Arcor oder eben für andere Firmen stellen die halt auch her. Es ist letztlich immer alle dieselbe Firma, die sowas herstellt, nur in verschiedenen Qualitäten für verschiedene andere Anbieter labelt. Verrückt. Total verrückt. Naja, die kommen ran, die sind auf alle Fälle besser vom System her. Das Problem nämlich hierbei ist, ich muss hier noch einen Zuggegenhalter hier anbauen, hier oder da oder eben hier im Vorbau. Habe ich nicht. Deswegen alles wieder mit Tour, halt wieder ab. Ist ja nicht schlimm. Esse. Trinke. Na, wie viel Fahrrad. Ja, mit den Schwarz ist besser. Ja, fast fertig. Mit nur noch Lenker, Kette ist schon drauf, rollt schon. Bremsen sind jetzt neu, habe ich neu gemacht. Ja, ein schönes Rad. Oh, gut. Oh, danke. Guck mal hier. Eiskalt. Was denn? Ist aber auch kalt draußen. Auch kalt drin hier. Oh. Wie viel los im warmer Tee? Ja. Ja, der fehlt wirklich, weil das ist total gemütlich. Wenn du so, nimmst dir einfach eine Tasse, kannst du schon mal die Pfoten dran werden. Ich muss ja hier, das Wetter ist ja nicht so schlecht eigentlich. Das muss ja hier. Kalt. Ist richtig kalt. Ja, aber das, guck mal, teilweise Sonnenstrahlen draußen. Es ist kein schönes Wetter. Ist Hans gerade gekommen? Ich habe ihn nicht gesehen. Mit seinem Moped? Ich hab so einen Mofa hier rum. Mal hören. So, mir ist mir nicht aufgefallen. Das ist noch nicht drauf geachtet. So. Gut. Und sagt zu Skadi, ich mache jetzt Essen. Ich habe keinen Hunger. Ich mache Spaghetti Bolognese. Na gut, dann ruf mich, wenn du fertig bist. Die ist doch Quatsch. Ja. Das ist aber gut gegessen. Das ist mein Lieblingsessen. Ja, klar. Ja. Ja, Aber erstmal so Schutz, weißt du? Ich habe keinen Hunger. Ja, warum eigentlich? Wer weiß, was die schon wieder kocht. Ach so. Sie hat Angst vor dir. Warte. Naja, ich denke, vielleicht ist sie jetzt auch ein bisschen raus aus diesem Wachstums. Ja, Weißt du? Ja? Hallo, Nada. Also, was für den? Nee, gab nicht. Ne? Was? Ne? Gab nix? Was nix? Ah, Essen. Esse. Hast du bekommen? Nö. Nee? Was sucht ihr denn? Ein Tretlager sucht er. Gibt dir den Tretlager? Gibt keine Tretlager mehr. Achso, geht auch anderen Geschäften so, ja? Nicht nur Na, uns. bei Leon. Hat dir das nicht Das erzählt? Falsche bestellt. Ich hab mit ihm geredet. Mit Leon halt durch gesprochen den Tag. Ja. Ja, der meinte, bei ihm im Laden ist es genauso. Da wo er jetzt arbeitet, der arbeitet da nun im Lager. Und er sagt, die haben ja Gott sei Dank eine eigene Adresse nur für das Lager. Also die haben ein Riesenlager. Das ist leer. Und da kommen kamen ja schon immer Händler an, von kleineren Händlern, ob sie das und das haben. Und da haben sie bisher ja mal gegeben, aber mittlerweile sagt er, die geben jetzt nicht mehr aus. Die haben jetzt Anweisungen, nicht mehr auszugeben. Das ist krass. Nur noch für den eigenen Bedarf. Die haben Anweisungen, nicht mehr auszugeben. Naja, klar, der muss sich ja daran halten. Der Chef sagt, wir geben Ja, nicht weil mehr sie aus. selber brauchen. Naja, klar, Die selber brauchen,
Ja. untergraben sich ja quasi, dann untergraben sie ja selber die Arbeit weg. Wer hängt am Anfang der Strippe? Ja, Der Chinese. genau. China macht Hansu. Jetzt erkennen sie endlich, dass sie Weltmacht sind. Endlich erkennen sie, dass sie Weltmacht sind. Die sagen einfach, nein, nix Lager, nix Tretlager, Tletlager, Aber Tletlager. Tletlager. Haben sie nicht mehr. Haben sie lange drauf gewartet. Müssen wir 100 Euro nach China schicken, vielleicht kriegst du ihn. Bau mal, da kannst du eins in Deutschland bestellen. So. Gibt ja kein Material, Material kommt ja auch nach China. Wir haben ja vor Jahren mal den ganzen Stahl alles nach China verkauft. Aus Plastik, aus komplett Plastik können sie den Lager noch machen. Modell. Warum haben wir den guten deutschen Stahl nach China verkauft? Ja, weil die Chinesen Monsterpreise dafür bezahlt haben. Dachten Und da haben sie doch, das war noch eine Zeit lang so, wo der Schrottpreis hoch war. Da haben sie doch alles aufgekauft, alle Schrottplätze, alles, was sie kriegen konnten an Material, haben sie gekauft, wurde nach China verschifft. Aber wann war das? Um die Vor 5, 6 Jahren. Achso. Oder ist das schon länger her? Vielleicht 10 Jahre. Aber so in dem Bereich, 5, 6 bis 10 Jahre zurück. Kaufen die Rohstoffe auf. Haben komplette Rohstoffe aufgekauft. Ja stimmt, vor 5, 6 Jahren war diese Bernstein-Sache. Da haben die Chinesen den gesamten Bernstein der Welt gekauft. Alles, was produziert wurde, die komplette Produktion Bernstein ist vor 5, 6 Jahren, war mit dem Bernsteinmobil. Wahrscheinlich haben sie das Bernsteinzimmer wollen es noch nicht so. Du wolltest restaurieren oder was? Das ist doch schon restauriert. Steht doch schon wieder im Katharinenpalast. Ah, Hat so ein Regengesicht. Die wollen ja auch absägen. Hauptsache man hat noch Gas. Bunsenbrenner. Falls aber Schon geil. passiert. Ja, wieder, ja. Verarbeitest du wieder. Wo ich jetzt wieder bin? Walle verarbeitet wieder. Er sieht und verarbeitet. Ja. Ja, guck dir mal ganz in Ruhe alles an. Die Lumi macht sowas auch, die redet dann immer dabei. Ja, das macht er, das ist ja genau das. Und dann Feuer. Der sieht den Bunsenbrenner, sagt Bunsenbrenner, bla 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 bla. Das macht Blumen aus. Und dann ist der bei ihm abgespeichert, dass der da liegt. Oh, das wisst ihr denn. Vorher wisst ihr das nicht. Aber das ist gut so. Ja, so funktioniert das. So funktioniert das, Walle. Das Walle. Das Walle. Walle. Das ist die Qualle. Mit bald Geburtstag. Ja, das hast du auch schon mal gesagt. Ich merke mir sowas auch ganz gut. Ja, Wann hast du deinen Geburtstag? Freitag. Freitag? Ist ja witzig, das ist ein Tag nach mir Geburtstag. Ach, Dann hast du am 2. Geburtstag. Ach Mann, ey, ich weiß es nicht. Warte mal, heftiger. Ding. Ja, wir kennen zu viele eindeutig, die da Geburtstag haben. Ich bin auch irgendwie. Wie heißt es? Also pass mal auf, Walle. Wir machen das so. Du kommst mal am 1. vorbei, gibst ein richtig schönes Geschenk, wenn man mal gesagt. Tudum. Und dann kriegst du am 2. die Reste von die unserem Kelle. Kuchen. Ey, Schlauchpaket oder was? Ja, so ein Doggy Bag. Doggy Bag, Fußballspiel. Nicht Doggy weg, sondern Doggy Soll Bag. ich mich dann in die Krippe belegen und dann nochmal Ja, du bist doch kein, sein? ja, du bist doch kein Jesuskind. Naja, wie jetzt? Die Krippe. Weltautismustag, 2. April. Oh, Ist das auch noch, ja? An Karfreitag? 2. April. Weltautismustag. Okay. Titmus. hat er sich schon ausgedacht jetzt so. Titmus. Nee, ist wirklich so. Hat der Geburtstag? Ja, ey, zieh das mal rein. Und da haben sich die Eltern nochmal was bei gedacht, war. Na, hör mal auf. Gab's die damals schon? Ich krieg ja auch noch Antworten hier. Bestimmt nicht. Wahr. Damals. Glaub nicht. Die Als können du nicht geboren wurdest? schauen. Wann bist du gedroppt? Hast du gesagt, in den 80s? Ja. Ja, Asperger ist, glaube ich, so seit den 90ern. Das Ja. ist so ein bisschen. Vorher nicht? Nee. Naja, doch, die sind. Ja, bekannt, schon, ja, aber. aber, Es war nicht. Nischenprodukt. Ich glaube, dass man Asperger sagt, ist auch tatsächlich erst seit den 90er Jahren so, weil es eine andere Ärztin so beschrieben hat. Ach als ja, das also nach das ist eigentlich. Asperger. Das ist auch Musik. Musiker. Alter, du hast eine richtige Sparte. Cool. NG Steuersatz. Das hat man mit Vater gehört, aber mit so einer Ja, Stange. Es war aber auch ein KTM, was er hatte. Ich Wer hatte, kann schon man ein paar das von gerade aus, an? ich hatte schon ein paar aus der Serie gehabt. Ja. So beschissen sind die gar nicht. Vor allem sind sie gar nicht so schwer. Ja, das Aluminium ist halt 7,5.
Ach, der Bratapfel. Oh, einmal eingesetzt. Nee, mach vorher den Schutz ab, bitte. Nicht, dass du einmal abrutscht und krack. Mach den Schutz ab, bevor du da anfängst. Achso. Ach, der Schlüssel. Was wollte ich? Lenker wollte ich, Mann. Ja Mensch. Oh, das das ist ist ein schön. Zaubertraum. Zack. What the... Guck dir an. Uiuiui. nice, ey. Ah, welche Lackierung? Ah, jetzt kommt da jetzt. Ah, sieht cool aus irgendwie. Irgendwie sieht das geil aus. Der will gleich losfahren, der Kleine. Ja? Ich hab noch einen in der Größe als Giant. Irgendwie Die sieht Gabel habe ich auch nochmal. Boah, guck mal, wie das passt. Drehen wir nochmal rein. Hier, das ist. Boah, Ja. ich finde die selber gut. Aber für mich ist die an einem anderen Fahrrad. Komischerweise ist die da. Ja, aber das sieht ganz geil aus jetzt so. Das sieht richtig gut aus. Es ist komisch, wenn man halt Teile hat, die man selber hat, dann woanders sieht. Aber ich finde grün und orange. Bei mir ist es auch grün und orange auf jeden Fall. Muss mal das Ding sehen, ey, mit Licht und einer weiße Kette draufgezogen. Ja, aber erstmal Hinterrad und Vorderrad aus. Ja, Chef. ja. Das ist ja schon Minimum, Alter. So Schutzblech, Ja, kommt eh ab. Das Muss ja eher. muss auch noch ab, ey. Boah, die Schaltung ist ja spitz. Mein lieber Scholli. Die muss man mal ablehnen, ne? Komm, ich wollte die Schaltung ab. Okay. Mit Schaltauge? Nicht. Alt. Alter, Algeld. Kurz Algeld. Ja, du. Hallo? Was darf es denn sein? Ah, ihr braucht einen Sattel? Ja, Du brauchst einen Sattel? eine Gummipelle. Womit denn? Na, warte mal. Hilf ihn mal. Geh mal zu dem Herrn da. Ich mach das schon. Passt das schon auf. Ja, aber nur aufpassen. Nicht weiter machen. Nicht anfassen. Nicht nur alle kaputt. Nicht anfassen. Ja, doch anfassen, wenn es umkippt. Ja. Moin. Ich Ja, der Gesangsverein, der ist halt auch aufgestanden. Bei Andi in der Grotte, wie ich nicht so verrotte. Ja, erzählen Sie mal was. Achtung. Uiuiui. Das macht aber Geräusche. Oh, hier kommt viel Zeug. Oh. Der Mann hat's einfach im Griff. Eieiei. Hier, nimm mal das. Komm, hier, nimm mal. Ja, ich Hier, nimm mal das erstmal. Oh, Nee. ich will es spüren. Wie fühlt es sich an? Wie ein gelöstes Problem. Ja, I see you. Wie ein gelöstes Problem. Einfach Wahnsinn. Wie er einfach an diesen Rad gedreht hat, an diesen Rahmen gedreht Wenn man hat. so am Rad jetzt Wie hier. so eine Rahmensoße hat er umgedreht. Rahm? Nur echt mit Rahmsoße. Ja. Nee, der nicht, der große. Ja, der 50, der 20, 12er hier. Oh, jetzt so weit weg alles. Ah, die Dinger, Goldstaub. Oh, guck mal. Alter. Uiuiui. Foto. Fotofinish. Hat das in der Hand. Hat das in der Hand geraucht. Oh, jetzt mal reinpusten. mit dem Ja, hier ist Staubsauger. mal, reicht schon so. Boah. Das ist voll. So. Schön eingesaugt. Ja, du bist halt ein Handschnapper. Du bist halt Ein Ansauger. du bist echt Kompressor. voll der Absauger. Alter, guck mal. Leck mir am Mucka. Scheiße, ey. Muss ich ja noch mal gucken. Oh, ist das gut. So viel tut auch gut.
Ist das gut, ey. Nee, ich gar nicht. Ach, ist der Dude. Ach, ist das gut, ey. Kommt denn ein Schrott? Da kommt ein Der Schrott. Reifen? Der Reifen? Der Ja. kommt in Schrott, ja. Juhu. Ja, Tommy hier. Ich scheiß die Hand an. Hallo? Ja, Tommy hier. Ja, ich hatte dich vorhin irgendwann weiß gar nicht, angerufen, dass ich Dober. anrufe. Weiß ich nicht. Ja, so. Ja, ich habe dich nur angerufen, weil ich nicht wusste. Ich war jetzt schon ein paar Tage mal immer gucken. Kurz vor 9, aber du warst nicht da. Alter, komm in Guck mal, Just, das- Alter. das Komm ist- in Just geht so, Alter. Das ist gut, okay, und du bist mit so. Okay, ich fahr los. Oh, was geht noch meine Größe? Oh, hast du das gehört? Ja, Erstmal einfahren. straff gezogen, Oh, Alter. Straff gezogen, die ey, Gleichsprechen. oh, Alter. Mein lieber Schwanen-Scholli. Wenn das mal kein Gewicht ist. Fahr jetzt mal rückwärts raus. Schon so ein kleines Pornomobil. Ich glaube, da muss ich mal kurz rumrollen mit. Na mach mal, roll mal. Sieht ja nicht. Porno. Das ist ja Wahnsinn. So. Es ist einfach ein Traum. Es ist einfach ein Traum, ey. Warum schaltet der nicht so gut? Nein. Was wie traumhaft, ey. Ja, hallo. Was kann's sein? Das ist ein schönes GT. Schön. Schip, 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 schip. Schip, schap, schub, schub, schap, schip. So. Du musst noch ein bisschen arbeiten. Ich schicke dir gleich die Fotos. Guck mal, was ich gefunden habe. Zufälligerweise.
Ah, jetzt sieht man es nicht hier. Shit. Es ist genau der Rahmen ohne einen Kratzer für 120 € in Schöneberg. Vielleicht kannst du den holen und dir aufbauen und den für 350 verkaufen, wenn du. Ach, ich krieg ihn hin mit dem Aufbau. Was soll ich noch für Teile ranbauen? Ach so. Wenn ich die Teile kaufe, dann. Nee, ich dachte, du hast von irgendeinem alten Vintage. Die macht jetzt doch eher als Single Speed. Das, denkst du, die gibt's gar nicht um die Komponenten. Das wollte ich sagen. Das ist ein Ding. Das ist genau der Rahmen, ja. Genau der Rahmen. Und auch 57 bis 58 steht da drin. Und 1A. Jetzt zeige ich dir nachher. Von Run Fine. Oh, ist das schön. Oh, ist das schön. Das soll ich nie geben, Alter. Was ist los, ey? Run Fine. Run Fine ist fein for me. Völlig legitim. Keine Ahnung, was das ist. Irgend so ein Billigding. Ja, aber irgendwie nett geformt hier. Sieht nicht ganz billo aus. Ist natürlich nicht besonders, aber das ist okay. Schinhauer. Zack, zack. Ja, das ist gut. Das ist gut. Ja. So, ne? Schwupp, schwupp. Da ist er dran. Und läuft wunderbar. Die reparierte Lampe. Das seht ihr in dem anderen Video. Quasi ein Kundengeschenk, ne? Weil der Kunde wollte eine neue, weil die dauernd ausfällt. Er sagte, ja, ist ja irgendwas, das stimmt nicht mit dem Schalter. Der Schalter, ne? Ja, neu. Ja. Jo. Dann habe ich sie quasi nicht weggeworfen und habe gesagt, gucken wir irgendwann an. Jetzt ist es soweit, jetzt bräuchte ich eine Lampe für diese Draht. Habe mir die Lampe geschnappt. Seht ihr in meinem Video. Kurz repariert. Und fertig, läuft. Ist ja auch eine Frage, wie lange das funktioniert, wie oft man sowas machen kann natürlich. Deswegen war schon, ist es schon so ein Ding, mit so einer Lampe zu kaufen, die so eine Art Schalter hat, würde ich dem Kunden nicht mehr empfehlen. Sozusagen. Ist auch immer gut eine Warnung für mich. Ich werde diese Lampe jetzt auch nicht kaufen und in mein Programm mit aufnehmen. Gut, jetzt weiter im Text. Alles toll. Hoch! Hoch, hoch, Was? hoch, Ach ja. Das hoch, dachte, hoch, hoch, hoch. das dachte ich schon, jetzt kommt ein vernünftiger Kunde hier rein. Nee. Aber so ist es. Da bist du wieder alleine, ne? Wie alle. Wie wir alle? Wie alle alleine sind. Ich alleine? Wer ist ja noch alleine? Du? Keine Ahnung. Bist du alleine, mein Kleber? Große Gesellschaft? Versucht daneben mit dem Kunden. Ja, man kann keine Tricks machen hier.
Ja, muss aufpassen mit dem Kundenrad daneben, weil das hat kein Hinterrad, das steht nur so sehr locker da. Nicht anstoßen. Scheiße kalt. Deswegen werde ich jetzt mal Wem sagst du das? meinen Kamin anwerfen. Ich bin hier den ganzen Tag. Ja. Nicht du. Naja, du hast du nicht hier irgendwo einen Schornsteinschacht? Naja, ich Oder glaub, waren die da vorne? da vorne. Ja, Kamin. Hier hinten kennst du keine? Hier, okay. Ja, das ist schon schade, ne? Dann hättest du dir hinten mal einen Ofen anwerfen können. Ach, schon geil. Macht hart. Ja, ist doch schön. Ich finde das gut. Bis dann, ciao, bis zum Abend, ciao. Schon so spät, ja? Ist Feierabend oder wie? Ich hab Feierabend, ja. Na denn. Ah, ist das gut. Ich liebe Feuer. Das ist sogar die übliche da. Also liebe Leute, ich sage mal gute Nacht und wir sehen uns morgen wieder, vielleicht aber auch erst übermorgen, weil morgen habe ich ja frei hier im Laden. Da wird da wahrscheinlich nicht so richtig stattfinden, gefilmt werden. Da ist der Achim da, der vertritt mich. Und dann, jetzt gibt's Essen. Also bis dann, ciao, gute Nacht. Schotten dicht gemacht, ey. Naja, Ofen an, Schottendicht. Hast du auch schön lang